Tatsächlich. Warte mal. Bedienen. Aber musst du da Zuerst schauen. mal den Raum. Ah, jetzt sehe ich das Seil wieder da oben. Schau, der Hund hängt auf. Soll ich. Das Kann ich? Wenn du willst, ja. Das ist deine Entscheidung. Oh! Oh nein! Nein, du bist voll der Tierquäler. Ja, ein Hund. Schnell das Ende. Ach du Scheiße. Kleffi heisst er, siehst du? Kleffi. Kleffi. Ah, aber er lebt noch, Ah, ah, das ist macht nur ihm der, gar der nichts. Seiltanz Ah, das noch. macht ihm nichts. Ja, voll. Ja, und da ist er aufgegangen, hä? Gut. Friedhof. Jo. Psst. So. Geht's weiter? Ja, müssen wir wahrscheinlich ein Grab schänden. Da hat es ein Grab mit dem Kopf. Okay. Aber ich wollte jetzt da nichts riskieren irgendwie. Ja, das ist auch nicht so. Ich würde das in Ruhe lassen, dort schaut dir schon die Leichen raus. Aber irgendwie, wenn du die Gräber so von gerade vorne anschaust, Dann fällt mir noch nichts auf. Ist alles die gleiche Form. Hm? Da, ja, ja. Nein. Fällt dir nichts auf? Okay, so am Sockel schaust vom Grabstein, Ah, der Sockel müssen wir jetzt noch schauen. Ja. Wenn du auf dieser Seite vergleichst mit der anderen Seite. Nein. Wenn du das Blaue Sockel. anschaust. Unter dem Sockel. Das Blaue, hä? Ja, das Blaue hat es auf beiden Seiten. Schön, Aber schön. Ja, aber Ah, da fehlt ist ein ja- bisschen Blau. Da hä? fehlt Das ein ist vielleicht bisschen, ja. unterschiedlich. Ja. Und wenn ich jetzt so durchschaue, oder du so schräg runter schaust bei dem, wo ich jetzt stehe, dann siehst du einen Schalter. Aber komm nur auf dieser Seite, wo ich bin. Mit der anderen wäre für andere Ah, da bist du. Zwecke. Oi. Ja, aber schon da. Da. Soll ich runter schauen? Siehst du, da, Ja. dort, wo das Blaue nicht ist, ist ja ein Spalt. Dort, wo das Blaue nicht ist. Dort haben wir einen Spalt, hä? Ja, wenn du es ein bisschen bewegst. dann Ah, ein siehst du- Schalter, also ein Knopf. Ja, ein Knopf. Ja. Ah, so. Nicht ein Hebel, hä? Okay. Ja. Ah, sorry, ja. Kannst du Probier dort mal drücken. drücken. Ja, Moment, ich muss da ein bisschen justieren. Einmal lange, ja. Und drückt. Sehr gut. Hey, Oh. gut. Bist schon verdammt gut. Ja, das ist geil. Hoffentlich kommt jetzt nicht noch so ein Hakenkreuzzeichen. Was? Oh. Oh, da sieht man wenigstens mal Technik. Hä? Genau. Kannst du mal ein bisschen ausprobieren. Kann ich ausprobieren? Mhm. Jupp, viel Spaß. Okay. Ja, kann ich zuerst schnell schauen, was Ja, kannst du da- mal drücken und schauen, was passiert. Oder kannst du jetzt erst mal ein bisschen Ja, schauen? ich will eben schon ein bisschen nicht einfach drücken, weißt du? Musst schon schnell schauen. Da hat es einen direkten. Ich habe das Gefühl, ja, es muss einfach. Jo. Jo, Also, Interessante Schaltung da, hä? darf ich jetzt das ganz kurz schnell mir durch den Kopf gehen lassen? Ja, Nur also ich würde kurz. vorne anfangen. Nur ganz hösch. Nur ganz hösch. La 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 la. La, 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 la. Ich verstehe den Hintergrund nicht ganz, aber darf ich einfach mal eins ziehen? Du schmeißt ziehen, nachher erkläre ich es dir, damit es Sinn macht. Okay, ich denke jetzt, das macht am meisten Sinn da. Oh, Okay, das hat es nicht gebracht. gut. Also, Okay. kommst du mal da? Ja, also, ich nehme an, sind das Streichhölzer, die da überall im Nein, Boden das stecken? sind so Redstone-Fackeln, die eben so Ach so. Signal abgeben, um die Türen aufzumachen. Das ist eine Stahltür, die du nur so kannst aufmachen kannst. Du siehst, die leuchtet nicht, weil sonst wären die Türen offen. Und die leuchtet nicht, weil da unten, das ist auch so ein Redstone-Signal, Das geht da rein. Das heisst, wenn da die Leitung nicht würde leuchten und die zwei komischen viereckigen Dinger da unten auch nicht, würden die Fackeln dafür leuchten. Die Fackeln werden ausgelöscht, wenn die da unten an sind. Aha. Check it. Checo. Warum sind die da unten an? Da unten hat es ja so einen Redstone-Block, so ein Viereck. Ein grosser Quadrat. Würfel. Und wenn der auf dieser Seite ist, hat es ja Pistons, dann geht sie in die Leitung und tut die powern. Das heisst, das Ziel ist, den mit dem Pistons auf die andere Seite schieben, oder? Einfach damit die Leitung dort hinten nicht powered ist. Ja, Wie klar. geht das? Beide Pistons sind mit zwei Fackeln angesteuert, die aus sind. Die werden über Redstone powered über die zwei Fackeln, die an sind, an dem einen Block, links und rechts. Der da unten. Genau. Da hat es ja Fackeln, oder? Zwei. Im gleichen Block unten dran. Und wenn die brennen, tut die Leitung Redstone, die jetzt da eigentlich leuchtet, eine Redstone-Leitung, die aus ist, ist wie die oben dran an diesen Fackeln. Die ist so dunkel, oder? Mhm. Und wenn sie an sind, sind sie rot. Und wie die Fackeln nicht anleuchten an der Wand, sind die Leitungen auch rot. Das heisst, die Fackeln leuchten nur, wie das Redstone oben an der Fackel, die Leitung da, dunkel ist. Zum alles umkehren und Türen aufmachen, heisst, du musst sicher mal den Piston zurückziehen, damit irgendwie von dieser Seite, von der unteren Seite, kannst du mit Redstone kommen. Also das Ziel ist, Ich verstehe der aber die Piston. Technik hinter den Pisten nicht. Ja, ein Piston ist draussen, wenn hinten dran die Leitung rot ist. Also das heisst, es kommt das Redstone-Signal über. Also der ist jetzt offen. Genau, der ist Der ist aktiviert. ausgefahren. Ja, der Kolben. Und wenn du ihn deaktivierst, würdest du jetzt hinten die Leitung wegnehmen. Die Leitung ist aktiviert, wie da hinten an diesem blauen Block auch eine Fackel ist. Eine Redstone-Fackel, die das Signal abgibt. Siehst du die da? Ja, also wenn Die die tut nicht die wären- Leitung powern und durch das ist der Piston aktiviert und fährt aus. Da hat es aber auch Pisten. Genau, aber das ist jetzt egal, du musst eigentlich von hinten nach vorne gehen und dann merkst du, wie das Ganze funktioniert oder müsste aufgehen. Jetzt tun wir mal eine Leck Seite. mir alles am Arsch. Also, ich Also. helfe dir ein bisschen. Wir müssen jetzt einfach mal diese Seite anschauen. Wir tun jetzt mal schauen, dass der Piston zurückkommt. Das heisst, wir müssen schauen, Ja, kann dass ich das. prinzipiell auch ausprobieren und wieder rückgängig machen oder kann ich etwas kaputt machen? Ja, aber rein mit Ausprobieren kommst du nicht so weit. Aber kannst Ich mal würde probieren. einfach mal schauen, wie so ein Piston reagiert, wenn ich jetzt da den Kolben ziehe. Was ist los? Zurück. Ja, okay. Ich habe jetzt gehofft, da passiert etwas, ja, aber da passiert nichts. Das heisst, dann ist es wahrscheinlich eher der da. Oh. Also. Da hat jetzt, das muss Jetzt hast ich du jetzt schnell den schauen. angemacht. Respektive. Ja. Okay, Das da heisst, da hat's ist jetzt der den Piston verschoben. aktiviert und da geht nochmal eine Leitung hinterher, die wartet, bis vielleicht der Piston den Block führen schiebt. Das heisst, du musst jetzt den zweiten Piston auch noch aktivieren. Ja, du hast den Mittlerschalter Das mache ich mal wahrscheinlich drücken. mit dem, ja, genau. Und jetzt siehst du, der ist auch aktiviert. Aha, Wenn du den und aktiviert jetzt? hast, ist das Redstone-Signal eigentlich in den Block rein und geht über das Ding, das da am Boden ist, das ist ein Repeater, raus. Ah, und jetzt hat es es gekehrt Tut da, hä? da hinten genau die Fackel ablöschen und der Piston da, den wir haben wollen zurückziehen, ist zurück. Ja. Okay. Ja, jetzt wird das Signal durchgeleitet. Genau. Jetzt heisst, wir müssen schauen, dass in diesen Block hinein ein Signal kommt, wo jetzt da noch dunkel ist. Das heisst, wir gehen auf die andere Seite schauen. Ja. Jetzt gehen wir zu diesen drei Schalter. Das davor ist ein Komparator, der funktioniert speziell. Auch mit dem kannst du auch so Items sortieren. Aber auch so verschiedene Redstone-Stärken vergleichen miteinander. Also, tust du mir Ich da nehme jetzt irgendeinen mal drücken? an, ich nehme jetzt mal an, momentan, wenn ich den in der Mitte mache, passiert nichts. Tu jetzt den mal kehren. Okay, jetzt ist der Das ist gut abgelöscht. gewesen. Das gefällt Jetzt mir. hat das. Ja, aber da Das hat's- passiert ja noch gut, nicht. okay. Weil da hinten muss es ja leuchten, oder? Genau, jetzt haben wir da. Ah ja, jetzt. Wahrscheinlich, eventuell müssen wir den in der Mitte gleich noch holen. Vielleicht, also ich wollte mal schauen, ob sich da etwas bewegt, wenn ich den in der Mitte verschiebe. Also jetzt Nicht da so, unten wie siehst du, ich ist ein das gedacht Sandblock, der da unten ist, oder? Das heisst, das Redstone-Signal kann da gar nicht durch. Ja. Jetzt müssen wir schauen, wie wir den Sandblock können raufbringen können. Wahrscheinlich von der anderen Also, Seite. Soll dir mal helfen? Schnell einfach einschalten. Der hat sich vorher schon mal bewegt. Genau. Was? Genau. Den hast du einfach nicht gesehen, wo du da gedruckt hast. Wenn ich jetzt Aha. da den Schalter so mache, oh, Ah. Naja, dann geht's siehst du, durch. der kommt rauf. Das Problem, wenn ich aber den Schalter jetzt betätigt habe, geht da hinten auch noch Redstone, aber ziemlich verzögert an und tut da den Piston wieder rausstoßen. Ziemlich verzögert. Ja, das hat auch noch etwas zu tun damit. Jetzt lassen wir es aber mal so, wie es ist. Und gleich haben wir jetzt da Redstone von zwei Seiten am Komparator und es passiert nichts. Beim Ja, dann müssen Ausgang. Von zwei Seiten. Ja, Vielleicht tut der eine den anderen ausschalten. ja, das könnte im Fall noch gut sein. Hey. Okay. Und wir haben Das ja schon müsste die jetzt beiden aber von der einfach- Seite einzeln gehabt. Also tust du mal den von der Seite ausschalten. Und mal schauen, was passiert, wenn nur der von hinten Power ist. Oh, Oh, ah hast du ja, gesehen? jetzt hat sich etwas geändert. Ja. Jetzt ist das Signal durch. Aber der Piston ist aktiviert, oder? Okay. Das Und heisst, du wenn weißt ich noch, wie der den gemacht tun, dann tut es verzögern. Genau, tu den mal machen. Das Problem ist, jetzt ist sofort der Sandblock, aber hast du gesehen? Ja, aber wenn ich es jetzt nochmal mache, Ja. dann sollte es eigentlich gehen, oder? Weil es ja verzögert war, aber es Ja, hat nicht schau genutzt, dir. ja. Sehr schön. Ah, mal! Das hat geklappt. Hey, Geil, Sieg. geil. Jo. Hä? Sehr gut. Wie lange ist das gegangen? Professor. Das will ich jetzt wissen. 10 Minuten. 10 Minuten, hätte ich jetzt auch geschätzt. Ja. Achtung, Lava. Gut, da lohnt sich mal 10 Minuten investieren. Da mal vorsichtig. Wir haben zwei Fenster in diesem Raum. Sehe ich gerade. Jawohl. Oh. Was siehst du da? Es hat so ein Bild an der Wand. Ja, das ist das Gesicht, hä? Von was? Ein versteinerter Jaco mit dem Bart, hä? Ja, genau. Danke, Fast. Skulptur von mir. Ja, es liegt halt an der Auflösung vom Game, aber es sollte ein Skelett sein. Aha, na okay. Checo-Schädel. Und was ist auf Okay, dieser und Seite? da noch. Das ist eine Fischerroute. Ja, genau. Das ist richtig. Und Da vor hat's auch dem Lavasee Fischerroute. haben wir kein Fenster. He? Also da können wir nicht rausschauen. Jetzt, was haben wir sonst noch, was da an der Wand hängt? Ja, zwei Fischerrouten auch. Die haben sicher etwas damit zu tun. Welche willst du nehmen? Links oder rechts? Ah, Skelett ja, ich oder nehme sie jetzt mal Fischerrute? dort, wo die Fischerrute hängt. Gut, jetzt Nimm musst du ich mit sie jetzt R2 mal. schnell abschlagen. Oh. Oben an Wer der muss ich Stegen ist abschlagen? sie. Mecke. Hast du schon gemacht? Das ist nicht Fischerroute. Du musst sie Kann nur ich sie? sammeln. Schau da oben. Ah, was Ja, habe ich denn gut. jetzt in der Hand? Jetzt hast du sie. Ah, das war ein Gegenstandsrahmen gewesen. Okay. Und jetzt, wie kann man sie eigentlich auslösen? Auch mit der L2? L2, ja. Oh, Okay, ich tue jetzt Lavafisch sammeln. Langsam. Gut. Rausnehmen, L2. Und fertig. Hast du gesehen da hinten? Kommt runtergenutzt. Ah, Ja. ah. Aha, ist der. Ja, Ja, hast du Moment. Gib mir schnell die Ist das Rute jetzt wieder mit Kreis Zufall gewesen? anrühren. Du musst nicht die mit Kreis anrühren. Gut. Oh. Merci. Jetzt kannst du mal dort schauen, wo das Loch ist. Ja. Ah. So ist es zu. Und wenn ich es durchrühre. Oh, jetzt habe ich keinen getroffen. Da hat es Druckplatte unten. Aha. So ist off. Und jetzt siehst du, da hat's eine Öffnung. Wäre das auf beiden Seiten gegangen? Nein. Nein. Es hat ja nur auf der einen beim Fenster eine Rute gehabt. Ah. Habe ich wieder Glück gehabt? Jo. Voilà. Gut, So. wieder ein Türli weiter. Das Türchen weiter, das ist Eine easy. Schalter weiter nur. Sind das Amboss gewesen? Jupp. Das Geile ist aber, wenn ich der zumache, Radiator. ich mache nochmal zu. Gehört, wie viel das oben dran hat. Den Turm haben wir schon mal noch länger gebaut gehabt. Aha, es ist nicht schon. einer. Ja, eben alle Türen kannst du auch auf und zu machen eigentlich. Das ist noch der Vorteil bei dem Gang. Mache ich nochmal auf. Halt nicht unendlich, aber. Jetzt ist es nicht ganz gegangen, leider. Aber du bist zwei Dinge unten. Ja, aber manchmal mit vielen Player laggt es ein bisschen und dann kann es sein, dass das Timing nicht ganz genau stimmt. Aber das Timing müsste sein, dass unter Das ist da der rauskommt. Pisten rauskommt und nachher oben dran noch ein Amboss hängt. Ah, okay. Bei dem ersten Mal ist es gegangen, aber nachher leider nicht Ja. Ist gelungen. mehr. Ja, das nächste Ah, Räumchen. das ist schön. Super Mario Level. Ja. Was ist das in der Mitte? Ein riesen Pilz. Ah ja, sag etwas. Ja. Und da da sind vorne wir ist in irgendwie einer die Tür, hä? Und dann oben. Zwei Öfen. Sinnvollerweise würde man da Pilze in den Ofen rühren. Okay. Aber es geht, glaube ich, nicht ohne Kohle oder irgendwie. Den Ofen musst du Aha. können betreiben. Aha, den Ofen musst du können betreiben. Da hat es einen Schalter. Ah, Hä? Schalter gefunden. Drück mal. Gott, Okay, die Tür ist nicht offen. Nein. Ist etwas sonst passiert irgendwie? Ja, ich bin jetzt gerade am Schauen. Ich bin ja gerade am Schauen. Ich habe das Gefühl, Ich muss auch mal nicht schauen. allzu viel. Ich muss auch mal Schauen wir schauen. mal. Hä? Ich weiss nicht, wo könnte es echt sein? Mhm. Wo könnte es echt? Oh, ich habe Nicht runterfallen, ist hä? was Richtiges, keine Pilze. Ah, du hast wollen Pilz fressen. Nein, ich Oh, muss nur wieder Was ist jetzt passiert? Mal schauen, was jetzt passiert. Ich weiss auch nicht, ist wir müssen wieder noch mal nichts schauen. passiert. Ich glaube, wir müssen noch mal schauen. Ja. Was? Okay, was ist das? Was hast du da drin? Das ist eine Kiste, Das ist oder? eine Waage. Ah, ist eine Kiste, ja, genau. Einfach. Ah, so. Eine Waage. Was hast du drin? Fleisch und Kohle. Wie viel? Jetzt kann ich die nicht öffnen. 63 und 64. Du nur Wieso eins spitzen je rein. Weil es hat irgendwie zu viel reingeglitscht per Zufall. Mit vier kannst du nur nicht einen da. einzelnen nehmen. Ja, ausprobieren. Kannst auch in beide einen rein tun. Das heisst ja auch, du sollst etwas Richtiges essen. Aha, ah, rein tun. Aha. Excuse. Eine Kohle und ein Fleisch. Oh, wie tue ich eins rein? Scheiße. Mit Viereck, auf, wenn du drauf bist. Aha. Ah ja. Oh nein. Oh ja. Gut. Das Fleischli. Gut. Das andere Backofen. Ich habe ein Knopfpuff. Das ist legendär. Aha. Legenda. Ja, jetzt haben wir es aber voll im Fass. Oh. Oh. Ja, langsam habe ich Hunger. Mhm. Ist was Richtiges? Keine Pilze. Mhm. Fleisch ist parat. Okay. Ja, friss es. Ja. Ja. Mit L2. Oder hast du keinen Hunger? Ja. Nein. Also gib mir Dann mit gib mir Kreis anrühren. Ja. Okay. Aber ich wollte auch noch. Hat sie im anderen noch eins? Ja, sollte. Ja, bring mir das. Ja, kannst du nicht selber holen. Nein. Hei, hei, hei. Ey! Wieder. Hey! Wieso Das ist jetzt Fleisch grün kannst du mir auf? jetzt gleich geben. Geil ist hier. Ja, wird mir Fleisch gebracht. Ja. Ja, aber wie soll das funktionieren? Frech, oder? Hä? Nein, das muss man jetzt erklären. Das kann man jetzt nicht vorstellen. Also eigentlich ist die Schaltung nur in diesem Ofen da hinten. Dort hat es einen Komparator hinten dran. Und der sieht eigentlich nur, wenn das Produkt fertig ist. Also nicht, wenn du Kohle und Fleisch rein tust, sondern nur, wenn das bratenes Fleisch drin ist. Mhm. Und dann, ja, gibt einen kurzen Impuls raus und mit dem Impuls kannst du nachher Türen aufmachen. Also wenn das Fleisch drinnen ist, dann leuchtet der Komparator und wenn du es rausnimmst, dann... Ja, das können wir dann mal von außen die ganze Schaltung noch anschauen, aber das gibt eine andere Episode. Aber es hat nichts mit dem Essen zu tun, hä? Nein, gar nicht. Also nur eigentlich, indem du das Ah. Fleisch aus dem Ofen rausgenommen hast.